Ich bin die Stimme des Dunkels. Ich sehe das Morgen, den Bronzehimmel durchdringe ich mit Liebe. Meine Leier singt Blut und vertreibt alles Böse. Schweigen herrscht auf dem Parnass. In dieser Nacht habt ihr mich alle verlassen. Jetzt schläfst du auf deinen Hörnern. Noch wiegt die Musik von gestern. Verlassen jede Euphorie. Die Stimmen verstummen, den Thyrsos-Stab beiseite, die Flöten der Kantaros festgeschrieben. Nichts bleibt mehr zu wünschen übrig, nichts mehr zu bewundern, alles wurde vollbracht, alles ist verloren. Im Wind erhebt sich das Feuer und schluchzt leise. Ein Schauder sinkt kalt vom Berg herab. Würde dir bloß gelingen, nicht mehr zu erwachen. Komm schon, Fremder, schau mich an. Dreh dich nachtwärts in die Nacht. Sei furchtlos. Im Grunde bin ich's, die du stets verfolgt hast. Lass meine bronzenen Hände deinen Bauch durchbohren. Diese goldenen Flügel leiten dich weg von jeder Qual und Erschöpfung. Gib dich dem Strudel meiner Augen hin. Ich werde dir den letzten Hauch geben. Einen neuen Himmel. Sie trafen mich an der Brust. Es ist kalt in deiner Gegenwart. Das Blut bemalt die Wunde. Rasch steigt die Angst auf. Die Tränen ersticken den Schmerz. Die Stimme bellt und zerbricht. Die Beine versuchen zu gehen, aber die Füße stecken am Boden fest. Alles entflammt in der Luft. Alles bricht. Alles endet. Wie weit entfernt ist dein hungriges Lied, bloß herzloser Hellseher? Ein kalter Wind gefriert jedes Wort, die Erde zieht uns zu sich. Wo bist du, rufen wir. Unnötig tastend auf der Suche, wo befindest du dich, fragen wir uns.
in der Verwüstung der Gedichte aus Jahrhunderten. Unserer, derer, die vergangen, derer, die da kommen. Wo bist du? Wir humpeln hinter dir mit gebrochenen Beinen, an dieser Wunde entlang, die kaum tiefe Spuren hinterlässt. Verschwunden, verschwunden. Wir lamentieren das Lied, das wir nicht mehr singen können. Wir, denen es nur gegeben ist, zu fallen. Blut tropft, der Lorbeer der Dichter erleuchtet gerade das kleine Dunkel. Das genügt. Nacht drosselt das Lied, Geflunker flattert, Schiffe knirschen, verloren schluchzt dein Herr. Der Fluss wird rascher, schluckt gefräßig. Seit langem erwartete er einen neuen Tag, die neue Flut.